Wie unterscheiden sich Männchen und Weibchen in Aussehen und Verhalten? Vom Gefieder unterscheiden sich die Valleyhennen nicht von den Liebherren. Das Geschlecht lässt sich nur anhand der Farbe der Wachshaut über dem Schnabel erkennen. Aber auch das ist tricky, denn Jungvögel haben noch keine eindeutig braune oder blaue Wachshaut. Die meisten jungen Wellensittiche haben eine hellblaue oder violette Wachshaut. Später bekommen die Weibchen eine rosabraune Wachshaut, die auch sehr verkrustet sein kann. Die Wachshaut der Männchen bleibt glatt und blau, wird meist etwas dunkler. Erschwerend kommt hinzu, dass Hennen, die nicht in Brutstimmung sind, meist eine hellblaue Wachshaut bekommen. Deswegen denken viele uninformierte Vogelhalter auch immer noch, Wellensittiche könnten ihr Geschlecht ändern. Aber Wellensittiche sind keine Zwitter. Die Hennen zeigen damit nach außen nur ihren niedrigen Östrogenspiegel an. Andersherum, die Männchen können eine rosafarbene Wachshaut bekommen. Das weist meist leider auf eine schwere Erkrankung wie einen Hodentumor hin. Denn diese Männchen haben einen niedrigeren Testosteronspiegel und mehr weibliche Hormone, weshalb sich die Wachshaut rosa färbt. Auch das Verhalten bietet nur Anhaltspunkte. Wie bei allem gilt auch hier, Ausnahmen bestätigen die Regel. So singen Hähne mehr, länger und ausdauernder als Hennen. Viele meiner Hennen singen zwar auch, aber nicht besonders lange und haben meist eine sehr feine oder sehr individuelle Stimme. Meist haben sie auch weniger Variationen in ihrem Gesang, denn Forscher haben herausgefunden, dass die Hähne bei der Balz den Gesang der Hennen imitieren. Und wer am nächsten mit seiner Imitation am Gesang der Hennen dran ist, wird von ihr erwählt. Also ist es für Hähne von Bedeutung, einen möglichst variantenreichen Gesang zu haben, sodass sie potenziell mehr Hennen für sich gewinnen können. Häufig hört man auch von Züchtern und Tierärzten, die die Vögel zwangsläufig häufiger in der Hand halten und einfangen müssen, dass Weibchen mehr beißen. Das stimmt nicht unbedingt, denn auch Hähne wehren sich bei mir mit Beißen. Meist allerdings zuerst mit Tritten, während die Hennen direkt und kräftig zubeißen. Das habe ich nämlich tatsächlich beobachtet. Die Hennen beißen meist viel kräftiger zu als die Hähne. Einige meiner Hennen waren besonders beißwütig, sodass ich mir Handschuhe zugelegt habe. Denn die bösen Vögel beißen mit Vorliebe ins Nagelbett oder kneifen den Schnabel wie eine Zange zusammen. Auch bei den kleinen Papageienvögeln kann das schon einmal ziemlich wehtun. Beim Balzverhalten gibt es natürlich die meisten Unterschiede. So balzen gewöhnlich nur die Hähne die Hennen an, nicht umgekehrt. Allerdings gibt es auch schwule Paare, wo eines der Männchen den Part der Henne übernimmt. Und neuerdings habe ich bei meiner Henne Sky gesehen, dass sie auch meine Henne Emma anbalzt, aber immer nur kurz. Was aber besonders auffällig bei den Hennen ist, sie sind häufiger in Streitereien verwickelt. Und es stimmt wirklich, dass ein Schwarm mit mehr Hähnen harmonischer ist. Durch Zufall habe ich nur noch 2 Hennen in meinem Schwarm. Und bis auf einen Hahn sind immer Sky und Emma dabei, wenn es Streit gibt. Ob Futterneid beim Fressen, Streit um den besten Schlafplatz oder das Lieblingsspielzeug. Die Hennen sind weitaus streitlustiger als die Hähne. Zwar gibt es auch bei Hennen Streit- und Verteilungskämpfe um Partnervögel, aber die meisten Schnabelgefechte tragen die Hennen aus. Was habt ihr für Unterschiede zwischen den Geschlechtern bemerkt? Gibt es ein spezifisch weibliches oder männliches Verhalten bei euren Wellensittichen? Lasst es mich in den Kommentaren wissen.